Hallo und herzlich willkommen bei meinem YouTube-Kanal Podologie und mehr. Ich bin Andrea und heute geht es um Spitzfuß und Hakenfuß. Anhand meines schönen Skeletts kann ich euch ja zeigen, wie der Spitzfuß ist. Also die normale Fußstellung ist gerade auf dem Boden, wo die Längsgewölbe und das vordere Quergewölbe und auch das innere Längsgewölbe, das hier quasi auf dem Boden sind, fast. Und beim Spitzfuß ist es so, dass die Ferse weit über dem Boden ist und nur vorne der Vorfuß auf dem Boden aufliegt. Die Leute, die einen Spitzfuß haben, können nicht ordentlich laufen. Sie können auch nicht abrollen, weil zum Abrollen bräuchte man ja eigentlich die Fußwurzeln und die Mittelfußknochen mit dazu, wenn man so abrollen will. Aber durch den Spitzfuß geht es nicht, weil die nur vorne auftreten. Und die Leute haben meistens so einen Pferdegang oder so einen Hahnentritt, nennt man das auch, wenn die einfach so laufen, weil sie es nicht abrollen können. Der Spitzfuß gibt es in quasi angeborener Form. Das ist meistens verursacht durch das, dass die kleinen Kinder im Mutterleib verkehrt liegen oder eine Missbildung der Wadenmuskulatur hinten haben oder auch eine nervliche Störung, was eben die Muskeln nicht genug ausbildet. So einen Spitzfuß kriegt man meistens im Kleinkindalter durch Physiotherapie und Massage und Dehnungsübungen ganz gut in den Griff. Der erworbene Spitzfuß kann jetzt durch Schlaganfall, das heißt durch Lähmungen kommen, wo einfach die Fußmuskeln nicht mehr ordentlich versorgt werden und das Ganze verkehrt zieht. Was noch gibt, ist, wenn Patienten lange bettlägerig sind, fällt der Vorfuß ja immer nach vorne runter und hier überdehnen quasi die Sehnen oben und die Leute, wenn sie dann später wieder versuchen zu laufen, müssen die erst den Fuß wieder runterdehnen, damit dass die überhaupt einen ordentlichen Stand haben und wirklich standfest auch wieder laufen können. Wenn solche Patienten eben bettlägerig sind, sollte man hier auf der Fußseite etwas Weiches unterlegen oder den Patienten Schienen geben, damit dass die Füße eben gerade stehen. Das Brett am Fußende des Krankenbetts ist nicht geeignet. Erstens mal ist es zu hart und zweitens ist es auch leider so, dass wenn die Patienten den oberen Teil hochstellen, rutschen die automatisch runter und bringen dann wirklich zu viel Druck auf dieses Brett. Am besten wäre es, man gibt dieses Brett raus. So, das Gegenteil von dem Spitzfuß ist der sogenannte Hakenfuß. Der Hakenfuß hat genau die gegenteilige Stellung und zwar steht der Fuß so hoch und meist sind die Zehen dann abgeknickt, weil die Sehnen eben alles nach unten ziehen. Bei der Hakenfußstellung gibt es auch wieder zwei Varianten. Einmal die angeborene durch Fehlstellung des Babys im Mutterleib oder durch die Missbildung der Wadenmuskulatur und Fußmuskulatur. Bei Kleinstkindern kann man meistens diesen Hakenfuß auch kurz nach der Geburt mit Physiotherapie, mit Dehnungsübungen kann man das oft wieder hinkriegen. Nur in seltenen Fällen muss es operiert werden. Die erworbene Form des Hakenfußes ist bei Patienten, die an der Achillessehne Probleme haben, wo die Achillessehne zum Beispiel komplett durch ist, wo einfach der Gegenzieher fehlt. Hier ziehen die vorderen Fußmuskeln den Vorderfuß komplett hoch und hinten ist nichts zum Gegenziehen. Weil normalerweise müsste ja hinten die Achillessehne den Fuß nach unten ziehen und die vorderen Fußmuskeln ziehen das Ganze nach oben. Wenn die Achillessehne fehlt, fehlt natürlich der Gegenzug und der Fuß steigt hoch. Hier kann natürlich nur operativ geholfen werden, da muss die Achillessehne wieder angenäht werden. Es gibt auch zum Beispiel Patienten, die Spastiken haben, wo einfach die vorderen Sehnen, also vom Schienbeinmuskeln, dass die einfach zu viel ziehen. Da muss man natürlich dahinter sein mit Physiotherapie, mit Dehnungsübungen. Sollten jetzt irgendwelche Schlaganfallpatienten sowas haben, wird es schwierig, aber man kann das auch mit Schienen
dann quasi in die richtige Form wieder bringen. In seltensten Fällen wird natürlich operiert, ist natürlich immer die letzte Lösung. Ja, beim Hakenfuß normal laufen geht kaum bis gar nicht, wie ihr seht. Man steigt eigentlich nur auf dem Fersenbein auf und das ermöglicht keinen ordentlichen Gang. Und da muss man was dagegen machen, sei es jetzt bei Kleinkindern oder auch bei älteren Patienten. Hat euch das Video gefallen? Daumen hoch, abonnieren nicht vergessen. Und schreibt es mal unten in die Kommentare rein, ob ihr noch irgendwelche Anregungen habt, wie man Spitzfuß und Hakenfuß behandeln könnte, ob ihr Erfahrungen habt, wie es Patienten von euch gegangen ist mit Spitz- oder Hakenfuß. Hier geht es zum nächsten Video, unbedingt angucken und ich wünsche euch eine schöne Zeit. Eure Andrea, tschüss!